Der kleine weiße Baumwollfaden Es war einmal ein kleiner weißer Baumwollfaden. Der hatte ganz große Angst, dass er so wie er war zu nichts Nutze sei. Ganz verzweifelt dachte er immer wieder, ich bin nicht gut genug. Für einen Pullover bin ich zu kurz. Selbst für einen winzigen Puppenpullover tauge ich nicht. Für ein Schiffstau bin ich viel zu schwach. Nicht einmal ein Hüpfseil kann man aus mir machen. Niemand braucht mich. Keiner beachtet mich. Es mag mich sowieso niemand. So sprach der kleine Baumwollfaden und fühlte sich ganz niedergeschlagen in seinem Selbstmitleid. Eines Tages klopfte seine Nachbarin an seine Tür. Ein kleines weißes Klümpchen Wachs. Als es sah, wie traurig der kleine weiße Baumwollfaden war und sich den Grund dafür erzählen ließ, sagte es, Ach so lass dich doch nicht so hängen, du schöner kleiner weißer Baumwollfaden. Mir kommt da eine Idee. Wir beide tun uns zusammen. Für eine große Weihnachtskerze habe ich viel zu wenig Wachs. Und du als Docht bist zu kurz. Aber für ein Teelicht reicht es allemal. Es ist doch viel besser, ein kleines Licht anzuzünden, als immer nur über die Dunkelheit zu klagen. Ein Lächeln huschte über das Gesicht des kleinen weißen Baumwollfadens. Er tat sich mit dem Wachsklümpchen zusammen und sagte, endlich hat mein Dasein einen Sinn. Wer weiß, vielleicht gibt es in der Welt noch viele kleine weiße Baumwollfäden und viele kleine weiße Wachsklümpchen, die sich zusammentun könnten, um der Welt zu leuchten. Untertitelung des ZDF für funk, 2017